Wissen Sie, dass viele Leute Probleme haben, ein Programm auf ihrer Bosch Serie 4 SMU 46 Millisekunden 04i Geschirrspülmaschine zu ändern? Keine Sorge! In diesem Video zeigen wir dir, wie das geht. Lass uns anfangen. Schritt 1: Programmstart drücken. Starten Sie das gewünschte Programm, indem Sie den Programmstart-Knopf drücken. Schritt 2: Displaykontrolle. Wenn fertig, wird auf dem Display 000 angezeigt. Schritt 3: Programmabbruch. Wenn Sie das Programm während des Ablaufs ändern möchten, drücken Sie einfach auf Programm abbrechen. Schritt 4: Tastensperre aktivieren. Aktivieren Sie die Tastensperre, indem Sie etwa 3 Sekunden lang drücken und halten, um ungewollte Bedienungen zu vermeiden. Schritt 5: Tastensperre deaktivieren. Wenn erforderlich, deaktivieren Sie die Tastensperre, indem Sie die Taste für 3 Sekunden drücken und halten. Schritt 6: Programm unterbrechen wiederholen. Um das Programm zu pausieren und fortzusetzen, verwenden Sie die Programmpause- und Programmstart-Tasten. Jetzt, nachdem Sie diese Schritte durchgeführt haben, sollten Sie in der Lage sein, ein laufendes Programm auf Ihrer Geschirrspülmaschine problemlos zu ändern. Noch Hilfe benötigt? Besuchen Sie unsere Webseite für die vollständige Anleitung. Dort finden Sie auch Fragen und Antworten von anderen Bosch-Nutzern. Fandest du dieses Video hilfreich? Indem du abonnierst, hilfst du uns, weiterhin Nutzerfragen zu beantworten. Abonniere unseren Kanal. Danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Video.